So, ich hoffe, dass langsam meine Musiker kommen, sonst muss ich sie ganz mal ganz kurz von hinten backstage holen. Es geht heute um das Programm oder das Konzept Jazz Goes Synagogue. Also etwas Ungewöhnliches. Wir versuchen sozusagen moderne jüdische Liturgie, die in Gottesdiensten gesungen wird, ihr zu arrangieren für kleines Jazz-Ensemble. Und wir lassen es sozusagen auch, wird präsentiert von der Kantorin Aviv Weinberg, die am Abraham-Geiger-Kolleg mit ausgebildet ist, aber professionelle Sängerin ist. Und wir haben uns vor 10 Jahren, ja wie von ich, zusammengesetzt und überlegt, ob wir sowas auf die Beine stellen können, dass wir sozusagen liturgische Musik nahebringen können auf eine ganz moderne Weise. Wir werden noch was dazu sagen, worum das Ganze geht. Und das Ganze ist also eingebettet und es ist insofern lernen Sie wirklich lebendige jüdische Kultur kennen. Wir werden allerdings beginnen, instrumental, geben sozusagen eine kleine Schonfrist der Aviv für die Stimme. Und ich möchte gerne die Gelegenheit nutzen, dieses Ensemble Sound of Beta Scala oder auf Hebräisch dann Zelil Chel Beit Haskalah vorzustellen. Es handelt sich erstmal zu mir, zu meiner Linken, um Loren Steinmetz am Cello. Ladies first. Daneben am Altsaxophon und Sopransaxophon Uwe Steinmetz. Und wir hatten eine Änderung, denn der Bassist sollte Marcel Krömker sein und er ist sehr kurzfristig erkrankt. Und ich bin sehr froh, dass eingesprungen ist, nämlich Andreas Hein-Henze. So, wir sind jetzt das komplette Quartett, musikalisch, erstmal instrumental. Und Sie werden dann nachher durch Aviv Weinberg mit sozusagen, wir werden dann vervollständigt. Aber wir beginnen erstmal mit einem Stück, das heißt Ma Tovu. Ma Tovu ist eigentlich das Eingangsstück, das gerne gesungen wird am Anfang eines Gottesdienstes, im jüdischen Gottesdienst. Das kann sowohl der Kabbalat Shabbat sein, der Abendgottesdienst, aber auch manchmal am Schacharit, also am Morgengottesdienst. Und es zeigt eigentlich nichts anderes, als es zitiert die Stelle, an der Bileam, der eigentlich das Volk verfluchen sollte, Israel, die Zelte, aber sagt, plötzlich den Segen ausspricht und sagt, wie schön sind deine Zelte, Israel, wie schön sind deine Wohnstätten, Jakob. Thank you.
Vielen Dank. Also das war die Matovu und jetzt fangen wir an mit der Psalm 122. Glücklich war ich, als sie mir sagten, gehen wir ins Haus des Ewigen. Unsere Füße standen in deinen Toren, Jerusalem. Jerusalem, das gebaut ist wie eine ganz verbundene Stadt, denn dorthin stiegen die Stimme auf, die Stimme des Ewigen. Ich erreiche Jerusalem.
Vielen Dank. Das ist das erste Mal, dass wir auf ein Schiff auftreten, oder? Sehr cool. Jetzt kommt der Psalm 121. Die sind drei wallfeste Lieder. Ich hebe meine Augen zu den Bergen. Woher kommt meine Hilfe? Tage wird die Sonne dich nicht schlagen, der Mond bei Nacht. Der Ewige hütet dich vor allem Bösen, behütet deine Seele. Der Ewige bewacht dein Gehen und Kommen von nun an bis in Ewigkeit. Und das war jetzt eigentlich in der letzten Zeit seit dem 7. Oktober der so Gebet von vielen Israeliten.
Vielen Dank. Jetzt kommt ein sehr berühmtes Text, der Psalm 23. Adonai roi lo echsar, Gott ist mein Hirt, mir wird nichts mangeln. Und dies auch aus einem amerikanischen Komponist. Gerald Cohen. Gerald Cohen, genau. Davor war israelischer Komponist Yosef Gardoner. Ein ganz am Anfang mit Charles Osborne. Genau. Eigentlich unsere Duo, oder? Wir spielen jetzt, singen, spielen als Duo, Albrecht und ich, Meditation von Marshall Portnoy. Mögen die Worte meines Mundes und meine Herzensbitten Gnade von dir finden, ewiger. Es kommt eigentlich nach einem sehr langen Teil, wo ein sehr zentrales Gebet gesprochen ist oder
im Still gesprochen ist. Den Text wiederholen wir später mit einer anderen Melodie. Aber natürlich, den Text von Shalom, Frieden, ist sehr, sehr beliebt im Gottesdienst und Gebete und natürlich für uns alle. Und jedes Mal, wenn wir sagen eigentlich Frieden, so der Wunsch nach Frieden über Israel, eigentlich die Bedeutung ist natürlich auch die ganze Welt. Und jetzt kommt Ilufino. Ilufino ist ein sehr schönes Lied, auch von einem israelischen Komponist, sehr, sehr berühmter, Shlomo Gronich. Wäre unser Mund voll Gesang wie das Meer und unsere Zunge voll Jauchzen wie das Tossen seiner Wellen, unsere Lippen voll des Lobes wie die Weiten des Himmels, unsere Augen leuchtend wie die Sonne und Mond. Wir vermöchten nicht dir genug zu danken, ewiger, unser Gott.
Shamayim,
Uwe Steinle. Andreas Genske. Eine Kündin von uns.